Okay, meine Freunde der Sonne, ich bin euer HD. Schlange und ich haben uns überlegt, für die jetzige Anzahl an Abonnenten einige Bonus-Evisoren zu machen. Wir haben uns mit einigen unserer Freunde zusammengerottet und Folgen aufgenommen. Neben Schlange und mir sind noch zwei andere Freunde dabei, leider unterschiedlich, aber ihr werdet schon merken, wo sie dabei sind, wo nicht. Eine kleine Vorwarnung hinweg, es gibt wirklich manche Stellen, die ziemlich laut sind. Das kann daran liegen, dass wir separatisch für den Spiel waren und wirklich alles genossen haben. Lasst uns mit dem Kommentar-Bereich wissen, was ihr davon hält. Dann kann man sich überlegen, öfters sowas zu machen. Also dann, viel Spaß an den Bonus-Evisoren und ich bedanke mich an alle Abonnenten, die mich so tatkräftig unterstützt haben. Mit Kommentaren, Daumen hoch und natürlich mit dem Abo selbst. Ich bin euer HD und sage Bye Bye. Oh Gott! Zieh dir das rein! Eigentlich schlagen alle vor allem... Ach, ich bin doch drin! Was ist denn da los, Alter? Wie geht der denn aus hier? Ich bin doch ein Stärplein! Ich bin doch ein Stärplein! Ich hole mir die Kranate! Ich hole mir die Kranate! Nein! Was flößt du meine Wien aus? Ja, geh weg da! Moment mal, ey! Ah, die habe ich nicht gesehen! Was, ich bin raus? Ah! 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 Ja! Ah! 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 Was ich jetzt nutzt, was wir wollen? Du siehst aber womöglich, die geht's halt. Nein, mach mir hin! Nein, nein, komm her, komm ich. Wer macht dich so fett? Ich hab ihn mit ihm gefeiert. Ich hab ihn mit ihm gefeiert. Bro, du hast ihn mit ihm gefeiert. Nein! Das ist ein Schlag und das ist ein Schlag. Ich hab ihn mit ihm gefeiert. Ja, das ist ein Schlag. Komm her! Komm her! Komm her! Der weiß noch heinkommen! Nein! Hat das eigentlich gesungen? Mit seinem Schmerz hinterher hat das eigentlich gesungen. Oh Gott! Ja, ja! Ja, ja! Ich hab ihn mit ihm gefeiert. Ja, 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 ja. Also das hab ich auch nicht. Ich geh zu sehen. Bei Zelda scheißen die Felderkriege. Komm her! Oh, komm her! Keiner! Komm her! Ich hab ihn mit ihm gefeiert. Ich hab ihn mit ihm gefeiert. Nee, ich hab ihn mit ihm gefeiert. Ja, ich hab ihn mit ihm gefeiert. Ich hab ihn mit ihm gefeiert. Ich hab ihn mit ihm gefeiert. Er ist doch auch ein Gendo, oder? Du bist gerne denn schnell! Was ist hier los ey? Boah, ich sehe immer so die Fliegen, die sind ganz schön alt, zur Pfeize, die schicken Geh da rüber! Nein, ich bin raus! Ja, ich bin auch drin! Ich schreibe es auch noch! Mach mal Affe, Alter! Guck dir immer die da hinten auf der Ersatzbank an! Dann steht da noch irgendwie! Ey, schreibe es mir da! Ach, du bist so weit gekommen! Voll weg! Mach doch den Schneekräutensuppen! Ich wollte es auslösen! Was? Was war das? Ach, ich schneb! Ah! Ey! Er hat noch sein Händler mit raus, oder? Was? Ja! Ja! Der Knoss! Los! Ja! Aber Alter! Das schäcke ich dir! Ja! Er ist noch die... Die gefährdete Spezii ist! Nein! Ich achte gar nicht drauf, dass ich zu weit weg bin! Boah, ne, hört mein Kontroller... Heee! Der Schleifer ist, der Hände. Das ist so ein Rat, ey! Jaaa! Dieser dummes Fokus! Ja, ich steck fest! Wieso setzt er sich da hinten? Ich schau, ich schau das auf! Ich schau das auf! Ich schau das auf! Ey! Hey, was denn?! Ich schau mal, jetzt! Das kriegst du noch! Das kriegst du noch! Ey, Pokémann! Geh zu deinen Fisch nach hinten! Ja, genau! Danke, dass du mich zur Seite geschlagen hast! Werden die in den Wand benutzt, ey! Ha ha ha! Oh! Der ist auch geschlagen! Nicht! Oh, jetzt wird er zu rum! Das reicht jetzt! Scheiße! Gleich hast du mein Ziel geschrieben, seit ich vorbei ist! Komm her! Stopp! Was macht der da? Wo denn willst du, ey? Ja! Oh, ich hab doch noch nichts gehalten! Nein! Nein! Das ist weg hier! Das ist auch dein Poké-Trägner! Er hat Kopfschmerz, ey! Ey! Der Bombe ist jetzt bitte! Das ist gut! Wir haben eine bessere Bombe! Hier! Ja! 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 Das kann doch nicht wahr sein, ey! Ja! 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 Ja, ja. Ja, du bist ein Traum. Ja, ich bin jeden Robo so schockt. Wie ist das denn, hätte ich gedacht. Ja, ich hab doch mal gerne durch, bis ich schneller bin. Ich sehe dich noch mal. Du bist doch nicht rein, schon. Nichts abfallen, ich bin. Ohohoho, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. Kick ass. Ja, das ist mein Mann. Ja, ich hab mich auf der Kletcher gebeten. Ich hab mich auf der Kletcher gebeten. Ja, ja. Gute aus! Ja, ja! Gute aus! Komm erst! Nein! Ja, der kann nicht mal weghalten, ne! NOOOOO! Jaaa! Du wirst jetzt runter, wenn der immer war! Yo, Alter! Boah, Alter! Ach was, hab ich an! Lass mich achten, dass ich exklusiven Kitzes gemacht habe. Ja, okay, ist klar. Halt mit dir, Alter, Mann! Nein, dieser Rückenschlitzer! Das ist doch kein Schlitzer!